Bist du eine gute Schwester? Sieht ihr immer lieb zueinander. Das ist aber gut. Weitere Sohn. Schau, bis zum anderen rein. Bist du eine Beine? Du bist eine Beine. Jetzt sind die Schwester. Es sind 3 Jahre. Zwei Meilen. Aha. Genau. Tschüss. Jetzt muss ich weiter. Super. Super. Wundervoll. Der Röckler hat mich unten. Ich habe nicht so viele Röcken. Du, der Röckler hat mich unten. Ich habe nicht so viele Röcken.